Hallo meine Freunde der Sonne, da sind wir wieder und weiter geht's mit krass Klassenfahrt. Und die Frage, wer darf am Kamin Liebe machen? Ja, ganz eindeutig ich, ne? Also die Frage klärt sich ja von selber, ne? Also, ja, ich, niemand anders. Das ist mein Kamin. Meiner. Du willst mich verarschen, oder? Ich will dir ein bisschen Power eindreschen, du Dulli. Ja, sei lieber froh, dass du von dem weg bist. Sei doch froh, dass er traurig ist. Ich wünsche Ihnen auf jeden Fall eine schöne Zeit mit der Klasse. Passen Sie auf die auf. Das ist ja das absolute Oberchaos. Ich glaube, ich bin bereit, dir zu verzeihen. Übrigens weiß ich schon, wo wir als nächstes schlafen werden. Nicht am Kamin, Schlaf weil du das doch mein einfach Platz mit. ist. Nein, ich kann nur mit Frau Braun schlafen. Wollt mal mitmachen. Cordula. Das geht so nicht. Ich bin ja Schulpsychologe. Du kannst mich nicht küssen. Ich fühle mich geschmeichelt, aber das geht nicht. Das haben Sie jetzt schon 3-mal gesagt. Ich muss es noch öfter sagen. Es muss ankommen. Es tut mir ja leid. Das wirklich. geht so nicht. Ich kann den Aaron nicht ernst nehmen, Ich stehe ey. auf Frauen, weil es die letzten Jahre auch so war, aber irgendwie habe ich gemerkt, dass ich auch auf Männer jetzt stehe und ich weiß einfach nicht, was mit mir los ist. Was passiert denn seit neuestem, wenn du Männer siehst? Ich bekomme irgendwie total das Kribbeln im Bauch und ich weiß nicht, Das könnte auch eine schlimme Krankheit sein. Also das muss nie unbedingt sein, dass man auf jemanden steht, sondern es könnte auch Magen-Darm-Entzündung sein. Also da sollte man echt vorsichtig sein, ne? Nicht, wenn ihr draußen rumläuft und ihr merkt, oh, es kribbelt oder ui, mein Herz tut weh. Ich glaube, ich mag's. Das könnte natürlich auch dann bedeuten, dass ihr einen Herzinfarkt habt. Also passt bitte auf. irgendwie das Bedürfnis, mit ihr auch schlafen zu wollen. Dann ist die Diagnose aber einfach. Was denn? Du bist bisexuell. Du findest Frauen toll und auch Männer. Bisexuell? Beide Geschlechter sprechen dich an. Beide Geschlechter machen dich heiß. Und das ist gar nichts Schlimmes. Davon gibt's ganz viele. Oh, stimmt. Aber was sagt Oh, denn meine Klasse stimmt. dazu, wenn ich es ihnen erzähle? Was deine Klasse sagt, ist egal. Du musst dich lieben. Und wenn du dich liebst, lieben die dich auch. Und ihr seid ein verrückter Haufen. Die werden damit klarkommen und das toll finden. Und vielleicht, wenn du dich outest, outen sich noch mehr. Du kannst ein Vorbild sein. Stimmt. Vielen Dank, Dr. Loss. Bitte Sie schön. sind wirklich ein sehr toller Doktor. Ja, dafür bin ich da. Tschüss. Dabei bin ich da. Meine Fresse, was ein geiler Arsch. Warum bin ich der Schulpsychologe? Ich hätte die so weggefickt. Ja, ich glaube, er hat gerade das laut gedacht, was Kerle sehr oft leise denken. Aber ich glaube, Frauen genauso, oder? Schreibt das mal bitte unten in die Kommentare. Würde mich mal interessieren. Wenn ihr in so einer Situation seid, ne, meine ich jetzt. Hey. Na, was treibst du so? Hängst du hier rum? Ah, du zockst gerade. Switch, wollen wir zusammen zocken? Ach so. Hast du noch einen Controller? Nee, ich hab jetzt erstmal nur, also ich habe nur einen gerade zum Zocken, genau, das geht das jetzt. Nee, kein Was zum Trocknen? Und was sagen? Ich bin nämlich mit Stanley verabredet. Ah, du bist mit Stanley verabredet. Gibt's ein Problem? Sorry, ich wollte gerade unter 4 Augen mit ihm reden. Du zockst mit Stanley? Du musst mir doch jetzt keine Vorwürfe machen. Weil wir sind beste Freunde, das ist mein Erzfeind, das ist unser Erzfeind. Warum Er kann ja wohl machen, mit wem er will, was er will, wo wir er führen will. gerade ein 4 Augen. Boah, das hatten wir damals als Kinder auch, wenn zum Beispiel der beste Kollege zum Beispiel irgendeinen nie mochten, dann mochten die anderen den auch nie, obwohl die mit denen irgendwie keine Probleme hatten. Das war einfach so. Das hat man dann irgendwann so gemacht, ne? Sagt man so, ja, verpiss dich, ne? Ich mag dich jetzt auch nicht mehr. Ja, warum? Wir waren doch gestern noch schön Eis essen oder Döner essen. Ja, mein Kollege mag dich, also mein Freund mag dich jetzt nie. Deshalb mag ich dich jetzt auch nicht mehr, ne? Tschüss.
Augengespräch. Ist doch voll so. Du hängst doch die ganze Zeit nur noch mit Georg ab. Wahrscheinlich das bist du machen nur heute hier, weil du immer dich mit ihm noch gezankt hast oder so. Mit 3 Schoten. Nein, hab ich nicht. Und ich find's frech von dir und von dir sowieso scheiße. Ich hasse euch beide. Keiner interessiert sich für dich. Hau ab. Ja. Ich fass es nicht, ne? Jojo ist bei mir sowas von durch. Und das ist Niveau der Typ. Normalerweise, wenn man einen Jojo hat, Heißt das es Küsse. fallen lässt, dann kommt es ja wieder hoch. Aber dieser hier nicht. Ich werde die Schnur abschneiden und einfach fallen lassen. Also wirklich, ist durch bei mir. Mach dir nichts draus, Alter. Der ist sowieso lost. Keiner interessiert sich für den. Ja. Mach dir da keinen Kopf drum. Aber ich weiß nicht, ob es jetzt noch irgendetwas geben könnte, was mich aufheitern kann. Wirklich eigentlich. Digga, Jojo, ich hab Bock. Ey, mein Mann, gib mir! Ey, der wird erwachsen, der Typ. Mit wem zock ich jetzt? Was soll ich zu TJ noch sagen? Aber dass ich in jeglicher Hinsicht besser als dieser Typ bin, sollte mittlerweile ja jedem klar sein, oder? Krass, wie Jojo Fatima für sich gewinnen konnte. Ist crazy. Crazy. Aus deren Der ist ja Beziehung erwachsen. könnte man fast neidisch sein. Das ist wirklich krass. Erster. Wie in allem, der Beste. Hi. Hi. Kannst du mir helfen, das richtig einzupacken? Frau Bra meinte, sie will das so nicht annehmen. Ist es Klopapier? Ja, ist doch schön. Ist doch schön. Okay. Wo kommst du eigentlich her? Oder wie alt bist du? Hast du Geschwister, Haustiere? Ich bin nicht so der Smalltalk-Typ. Aber ich bin dir sehr, sehr dankbar, dass du mir dabei hilfst. Okay. Generell, ich habe davon noch nie ein Geschenk verschenkt. Und das wollte ich auch meine Eltern auch nichts geschenkt. Daher, ich bin eigentlich ziemlich froh, dass ich über Weihnachten hier bin. Und nicht bei denen. Ja, ich bin auf jeden Fall sehr glücklich, dass ich dich jetzt in der Klasse habe und ja. Ja, das kommt dann später, ne? Nicht so stürmisch, ja, ja. Eine Freundin mehr kann ja nicht schaden. Aber das mit der Umarmung war definitiv zu viel. Aber die ist mal gleich sympathisch. Die würde ich gerne als allerbeste Freundin haben. Dummes Gequatsche fällt aus. Keine Umarmungen. Hat keinen Bock auf mich. Ich hab dann keinen Bock auf die. Das beste Freundin, allerbeste Freundin überhaupt. Man muss ja nichts erzählen. So. Man sieht sich auf der Straße, hey Kloppi, und eine andere, hey Kloppi, wie geht's? Man darf ja auch mal träumen. Kannst du noch ein bisschen ausführen? Nein! Und jetzt geht endlich raus! Gut. Du, Lorena? Kann ich dich mal was fragen? Ja? Denkst du, wir könnten vielleicht mal was ausprobieren? Und was denn überhaupt? Also ich war gestern bei Dr. Lost und Ja, könnt ihr. ich habe jetzt erfahren, dass ich auf Jungs und auf Mädchen stehe. Also ich bin bi und ich wollte halt nur mal gucken, ob es jetzt wirklich so ist oder nicht. Denkst du, Also. wir könnten uns vielleicht küssen? Ich weiß nicht. Wegen Fly, das ist ein bisschen blöd dann. Aber es wäre mir wirklich extrem wichtig. Einfach nur, um es wirklich zu wissen. Bitte. Also wenn es dir wirklich so wichtig ist, dann können wir das machen. Ja, sehe ich Ja, genauso. bitte. Wirklich. Alles für die Wissenschaft. Hi Mädels, was geht? Hey, wir haben gerade den Baum geschmückt, aber sind jetzt auch schon fertig. Ah, nice, kann ich euch helfen? Nee, ich habe dich sowieso gesucht. Ja, aber der Baum sieht irgendwie ziemlich leer aus. Seid ihr euch sicher? Da sind ja noch einige Kugeln, also soll ich euch nicht helfen? Alles gut. Ja? Gut, dann gehen wir mal. Ich dachte eigentlich, Cordula fragt jetzt hier so, wie sieht's denn aus? So, du hast ja gerade einen Kerl. Stehe auf beide Geschlechter. Und könnte ich da mitmachen? So. Also ich würde als Kerl dann sagen, jo, alles klar, geh los. Spaß. An Spaß. So, Frau Grazie, Sie sind 17 Jahre alt. Was liegt denn auf Ihrem Herzen? Ich habe keine Ahnung, Dr. Lost.
Ich hatte einfach seit Wochen keinen Sex mehr und ich weiß nicht, wie ich das noch durchstehen soll. Ach, so ist das. Da kann ich Ihnen natürlich weiterhelfen. Ich bin gerne dafür bereit. Dr. Lost, ist es Ihr Ernst? Ich bin minderjährig, das können Sie doch nicht machen. Also nicht, dass ich nicht wollte, aber das geht so nicht. Sie verkorkstes Sackgesicht. Wie können Sie nur? Ich bin empört. Weißt du, wo Dr. Lost ist? Ja, der verläuft sich hier irgendwo. Ziemlich lost. Scheiße, ich komm hier nicht. Boah, war der schlecht. Du bekommst gerade richtig. Setz dich hier hin, alles gut. Ich kann dir auch weiterhelfen. Okay, ich Ach, muss du Scheiße. mit jemandem drüber reden. Leg los. Du bist doch diskret, oder? Ja, natürlich. Okay. Es geht um Frau Bra. Unsere Lehrerin. Ja, genau. Also ich Oh. glaube, ich hatte was mit ihr im Wald. Also ich bin mir sicher, ich hatte was mit ihr im Wald. Ich glaube. Jetzt glaube ich, bin ich in sie verliebt, aber sie nicht in mich. Und ich weiß nicht, was ich tun soll, weil es unsere Lehrerin ist und sie schon älter ist. Aber sie ist sehr attraktiv. Also ich weiß nicht, was ich tun soll. Ich weiß, was du machen kannst. Du musst den nackten Mann bei ihr machen. Was ist der nackte Da Mann? hat wohl jemand Kennst du How I den Met nicht? Your Mother geguckt. Du legst dich einfach nackt in ihr Bett und dann führt eins zum anderen. Und ja, bei 2 von 3 Fällen klappt es. Kennst du das von How I Met Your Mother? Doch, ich kenne das schon. Das klingt auf jeden Fall nach einem guten Plan. Sorry, was machst du da gerade? Nein, alles gut. Ich wollte dich noch ein bisschen ärgern. Okay, ja, jetzt kannst du auch wieder gehen. Ja, danke für den Tipp. Tschüss. Tschüss. Ich frage mich, wieso sich TJ gerade so gedreht hat. Ja, das ist ja echt beschissen, dass TJ und ich uns jetzt so gestritten haben. Ja, das ist eine super Idee. Ich kann einfach mit ihm reden und dann wird bestimmt alles wieder gut. Ne? Ja, gerne. Ach, weil die... Das ist lustig. Der ist echt gut, den muss ich mir mal merken. Den könnte ich bestimmt TJ mal erzählen. Nikolas, das ist ja krank. Das ist absolut krank. Ey, sowas solltest du wirklich nicht sagen. Oh, da kommt Madison. Psst. Warte, dich unauffällig. Hi, Hallo. ich wollte fragen, was deine Lieblings-Superheldenfigur ist. Super. Auf jeden Fall Groot von Guardians of the Galaxy. Kennst du? Ja, Nee, der ist süß aber halt. danke, du hast mir weitergeholfen. Ja. Warte noch kurz. Ich kalt so hier draußen. Ja. Ich habe so einen lustigen Witz gehört. Ich wollte fragen, ob du den vielleicht hören möchtest. Klar. Also wollen sich zwei... Ich bin gut. Wollen sich 2 Zitronen treffen und dann kommt die eine nicht und dann ist die andere sauer. Weil Zitronen... Weil die sauer sind. Ich wollte eigentlich nur fragen... Peinlich. Ob du vielleicht Lust hättest, an Weihnachten mit mir vielleicht ganz entspannten Film auf Netflix zu gucken. Einfach einen Film gucken und ein bisschen entspannen. Und Ja, klar. ja? Ja. Wirklich? Ja. Super. Okay, dann bis Weihnachten. Ja. Ich bin gut. Das hat er nicht so gemeint. Es gucken Kinder zu. Ich kann auch weggucken. Da wird sich TJ aber freuen. Also ich freue mich natürlich auch. Erst habe ich mit Frau Ostermann genetflixed und jetzt vielleicht auch noch mit Madison. Die letzte Klassenfahrt wird anscheinend die beste. Sagt man das eigentlich heutzutage so? Jetzt habe ich mit Frau Ostermann genetflixt, jetzt Netflixe ich mit ihr und am nächsten Tag Netflixe ich mit ihr. Nennt man das heute so? Man merkt irgendwie, man wird nie jünger, ne? Man wird Beste älter. Klassenfahrt meines Lebens. Ich bin völlig aus dem Häuschen. Swagged out, familiar, we bringing them gas out. I still got some racks stuffed in the trap house. Off the 42, I'm blowing her back out. I'm back on my bullshit, spin back with a full clip. They say I'm moving ruthless, and my shooters they shooting. I was sick of they roof, Chris. Das ist mein Kamin, aber ganz schnell weg. Ganz schnell. Dreckig. Nö. Ist auch cool.
Ja. Also hier wollen wir es treiben. Mhm. Okay. Ich habe mir auch noch was überlegt. Ich meine hier so mit den Kamin-Vibes. Das ist ja so ein bisschen wie in der Natur, bei den Wikingern. Mhm. Und es könnte auch ein Rollenspiel sein. Also ich bin dann Ragnar Lodbrok und du bist Lagatar. Da hat wohl jemand. Oder ich leg das Fell einfach hin. Mhm. Genau. Ja, mach das. Dann ist es nicht so kalt auf den Fliesen. Verstehst du? Mhm. Genau. So, Willst du oben oder unten sein? unten. Okay. Dann setz dich. Nicht schon Digga, was wollt ihr denn jetzt hier? Wir wollten ins Kaminzimmer. Ja, wir sind aber hier, siehst du doch. Aber für Fleisch ist es was Besonderes und ihr habt schon das größere Zimmer. Für dich nicht? Ist mir scheißegal, ob für Fly was Besonderes ist. Wir waren hier als erstes. Das ist voll unfair. Ihr könnt doch nicht das Bessere und das hier nehmen. Ja, ist mir egal. Was willst du eigentlich? Du zisch doch einfach ab, ganz ehrlich. Vielleicht sag du auch mal was dazu. Was soll ich sagen? Ich weiß nicht, was ich dazu sagen soll. Unterstützen. Sag doch was gegen die. Junge, er kann nicht mal reden, er kann nicht mal was sagen. Jetzt zischt ab, los. Ganz ehrlich. Morena, warte. Weg. Wieso musst du eigentlich immer zu allen so gemein sein? Was meinst du? Naja, du schreist die einfach an. Wir hätten uns den Kamin ja auch, ich weiß nicht, teilen Das können. ist doch für dich getan. So kommt man auch nicht immer ans Ziel. Ich wollte doch nur, dass Jojo glücklich ist und auch glücklich mit mir ist. Ich dachte, ich tue uns was Gutes, wenn ich uns verteidige vor den anderen. Aber vielleicht hat er recht und ich war ein bisschen zu hart. Ich wollte doch eigentlich nur eine schöne Zeit mit ihm haben. Naja, jetzt hab ich ja wieder Platz am Kamin. Na, schade. Schade aber auch. Sorry. Ich bin in letzter Zeit irgendwie ein bisschen verwirrt oder so. Aber ich bin wieder dabei. Das freut mich. Ich hab wirklich tolle Neuigkeiten. Ich habe ein Date mit Madison. Du hast ein Date mit Madison. Scheiße, du hast ein Date mit Madison? Ich hab ein Date mit Oh mein Gott, der Plan wird aufgehen. Ja! Oh Gott, ich muss dir unbedingt beibringen, wie es funktioniert. Nice, Mann. Ja. Oh, das war zu feste. Aber du hast doch, Nee, du hast doch das gemacht. genauso. Du hast doch gesagt, bei Mädchen auch soll man feste zuschlagen. Nein, das ist eine andere Situation. Dann machst du sie so, dann wirst du hier richtig hinten drauf. Ach so. Ja. Okay. Jetzt war ja so. Naja, Georg, kannst du mir bitte einen Gefallen für morgen tun? Ja klar, was denn? Bitteschön. Ich glaube, das spricht schon für sich, oder? Georg. Viel Spaß. Jetzt mal bitte. Ja! Boah, das muss, glaube ich, so eine komische Situation sein, wenn man, in so einer war ich auch mal, wenn man sein Freund oder sowas zeigt und auf einmal kommt Elternteil rein und die sonst was denken. So, die denken dann irgendwie, sonst was, aber man hat in dem Moment einfach nur was gezeigt, ne? Oder noch schlimmer, wenn man gerade alleine ist und Bewegtbilder anguckt und die Eltern dann reinkommen, ne? Und dann so, hi, mir ist gerade warm geworden, deshalb habe ich meine Hose ausgezogen. Ja, gibt's manchmal schon komische Situationen. Beruhig dich. Ist alles gut? Das nervt mich einfach so sehr. Fatima kriegt immer das, was sie haben möchte. Sie setzt immer ihren Willen durch. Und du hättest mich genauso unterstützen können. Wie denn? Ich wusste nicht mal, was ich sagen sollte. Ich verstehe nicht, warum ich deine Kämpfe austragen soll. Vor allem, wenn ich sie nicht verstehe. Ja, aber trotzdem hättest du mir helfen können. Ja, man hätte das aber auch zivilisiert regeln können. Ihr seid wie zwei Furien aufeinander losgegangen. Ich Ja, hab's nicht mal verstanden, Schlammcatchen. warum. Sie hätte es auch einfach ganz ruhig klären können. Und genau dieses weichgespülte, softige Gelaber nervt mich einfach und ist voll abtörend. Ah ja! Ich bin zu soft für dich. Letzte Woche hast du mir noch gesagt, dass du meine softe Haut liebst. Dass du mein selbstgemachtes Softeis auch magst. Und ich weiß ganz genau, dass du heimlich meine soften Abschminktücher klaust. Aber ich bin zu soft für dich. Ich bin zu soft für dich. Ah ja. Ah ja. Mir reicht's hier. Bleib, warte doch. Warte. Ah ja. Die sehen aus wie Zwillinge. Ja, Mann. Ich weiß von Ihnen, von Georg. Ich hab dich immer geliebt. Du kommst perfekt zu unserem Dreier. Come so far.
da haben die was falsch verstanden, da sollte ich eigentlich hin, aber ich hatte an dem Tag, muss ich arbeiten. Nein, Spaß. Ja. Ich hoffe, es hat euch gefallen. War wieder sehr, sehr, sehr interessant. Und ich hoffe, wir sehen uns im nächsten Video. Bis dahin, haut rein und tschüss.